Seid ihr herzlich willkommen bei die Meisterin des Kartenlegens. Hier lernt ihr die Kunst des Kartenlegens. Herzlich willkommen bei dieser großen Legung. Diese Aufnahme ist ein Beratungsvideo. Diese Beratungsvideos sind anonym. Entweder veröffentliche ich mit Nicknamen oder ich kann die Videos so anfertigen, dass ihr die Zugangsdaten bekommt und es wird nicht veröffentlicht. Ich empfehle diese Legung, wenn mehrere Fragen sind. Fragen über Liebe, Beruf, wohnliche Veränderung, Finanzen, weil dann können wir bei dieser einen Legung, bei dieser großen Legung alles klären. Zu diesen Beratungen kommt immer eine persönliche mediale Botschaft dazu. Diese Aufnahme ist für Isabel. Mein Honorar beträgt für diese Beratung, die große Legung mit einer medialen Botschaft dazu, 50 €. Diese Aufnahme ist für Isabel und ich erkläre ihre Situation. Sie möchten sich wohnlich verändern. Die Frage ist Wohnung, Haus oder ein Hauskauf oder Hausbauen vielleicht später. Welche Richtung geht die Berufung? Und die Liebe natürlich auch eine Frage. Außerdem ihr Sohn, er ist gerade distanziert. All diese Fragen beantworten wir bei dieser Legung. Liebe Isabel, ich hoffe, ich darf mich erlauben, du zu sagen, und ich möchte mich erstmal bedanken für dein Anvertrauen und ich möchte mich bedanken für diesen Auftrag. Ich fange an, diese Legung, diese Karten zum Klären, aber bevor ich beginne, möchte ich noch dazu sagen, das sind meine eigenen Karten. Die ersten Karten in dieser großen Legung haben immer eine große Bedeutung, weil das sind die aktuelle Situation. Die Schiff bedeutet eine Reise, kann auch eine größere Veränderung bedeuten. Das heißt für dich, entweder gehst auf eine Reise in die nächste Zeit oder du stehst vor einer größeren Veränderung in dein Leben. Die zweite Karte ist auch aktuell. Das bedeutet deine Stärke, deine Kraft, aber auch eine Person, wo dich unterstützt, dir Kraft gibt. Jemand, wo was zum Sagen hat und du bekommst auch eine gute Nachricht von dieser Person. Intuitiv würde ich sagen, das ist eine männliche Person, die dich unterstützt bei diesen Veränderungen und gibt dir die Kraft. Die Ängste wird genommen. Durch diese Unterstützung, durch diese Kraft wird die Ängste weniger sein. Jetzt schauen wir dich im Kartenbild an und hier erscheinst du im Bild. Die Gedanken. Deine Gedanken stehen oberhalb von Kopf. Die Sonne bedeutet, du möchtest Klarheit in dein Leben, Klarheit, Orientierung. Kann auch bedeuten, dass du Erfolg möchtest im Leben. Aber weil hier auch die Veränderungen da liegen, die Störche zeigen Veränderungen an, kann diese Karte als Zeitkarte die Sommermonate bedeuten, dass du im Sommermonaten etwas veränderst. Dass ab und zu noch Ängste da sind, zwar weit weg von dir, aber das taut sich immer wieder auf. Diese Ängste, das ist auch spürbar. Und dann schaust weg, weil die Störche, da sind zwei Störche. Der eine steht geradeaus und möchte diese Veränderung und das trägt auch diese Blumen, also könnte man sagen, es trägt Früchte, aber hier in diesem Bild sind die Rosen, also das blüht auf, eine gute Entscheidung, diese Veränderungen,
Aber wenn die Ängste kommen, dann neigst du dazu wegschauen. Wegschauen, davonlaufen, Zeit lassen, Angst vor diesen Veränderungen. Es ist mal nicht grundsätzlich so, sondern es gibt solche Momente. Dann ist wichtig die berufliche Situation. Schauen wir die beruflichen an. Das ist diese Karte hier. Du hast Erfolg im Beruflichen. Der Beruf und dieser Erfolg kann ich mit dir verbinden. Du hast Erfolg. Aber wenn ich die berufliche Situation anschaue, die ganze Reihe der Karten, erscheint hier auch die Fuchs, die Falschheit. Entweder bist du in die falsche Arbeitsplatz oder gibt dort falschen Personen. Also es ist nicht nur dieser positive, dieser Glück da, sondern die Arbeit liegt in Verbindung zum Fuchs. Auch wenn dich das nicht direkt trifft, aber etwas stimmt nicht in deinem Arbeitsplatz. Die Kreuz hat auch eine Bedeutung, weil bedeutet Schicksal. Schicksalhafte Entscheidungen zu treffen oder die Schicksal lenkt dich in eine andere berufliche Richtung und das sind für dich dieses Jahr wichtig. Ich würde sagen, das kommt im Sommermonaten, wo du beruflich neu orientierst und stehst vor diesem Schicksalsweg, wie eine Kreuzung. Das heißt, bewegst du dich in eine Richtung, dann kommt eine Kreuzung und bleibst stehen und orientierst du dich. Wie geht jetzt weiter? Geradeaus, links oder rechts? Also wirst du dieses Jahr eine wichtige Entscheidung treffen, eine wichtige berufliche Entscheidung treffen. Hier erscheint der Ring im beruflichen Umfeld. Natürlich hat das mit Arbeitsvertrag auch was zu tun, einen Vertrag unterschreiben und du bekommst diesen beruflichen Vertrag. Also du hast die Chancen, dich beruflich zu verändern. Aber der Ring ist nicht nur der Arbeitsvertrag, sondern hier ist auch der Mann. Eine Verbindung zu einem Mann. Und das ist auch die Liebe. Du stehst mit diesem Mann in Verbindung. Du bist hier, dann der Beruf, dann dieser Mann und die Liebe. Das ist eine Göttin, die diese Liebe überreicht. Und du hast diese Liebe, deine große Liebe im beruflichen Umfeld kennengelernt. Das muss nicht bedeuten, dass ihr direkter Kollege seid, aber durch seine Berufung oder durch die beruflichen Umstände habt ihr euch begegnet und das war von dieser Liebesgöttin gewollt. Und die Anker ist nicht nur die beruflichen, sondern die Stabilität. Diese Liebe geht ins Stabilität. Welche Richtung sollst du beruflich orientieren? Das ist diese Karte hier, dein Blick, und es steht in Verbindung zu Beruf, aber auch mit dir in Verbindung. In dieser Karte erscheint die Lilien, das heißt, was für dich rein und sauber ist, wo du ein gutes Gefühl bekommst, aber auch das Stolz, dieser Vogel zeigt dieser Stolz, diese Schönheit, bedeutet auch Kreativität, die Pracht, diese Farbe, diese Pracht, also deine Kreativität zu leben. Das Kind hier hat ein Klee im Hand, ein Klee, was Glück bringt, ein Glücksbringer, und das Kind ist nicht nur dieser Glücksbringer, sondern bedeutet auch Neuanfang. Und es steht alles in guten Sternen. In welchem Bereich ist deine Berufung? Das ist die Öffentlichkeit. Die Park zeigt auch Öffentlichkeit und hat auch mit Immobilien vielleicht auch etwas zu tun. Also du gehst in eine andere berufliche Richtung. Etwas geht zu Ende, bald stehst du dieser wichtigen Entscheidung. Der Arbeitsvertrag ist sicher. Die Sonne bedeutet
Erfolg, aber kann auch die Sommermonate bedeuten. Sei stolz, dass du deine Berufung lebst. Und liegt auch die Kreativität da, die Kunst, Kreativität, diese Pracht, die öffentliches Leben, die Öffentlichkeit und dieses Kind im Hand ist ein Kleid, überreicht dir diese glücklichen Umstände. Du wirst etwa im halbes Jahr, die Wolke bedeuten vieles, liegt vor dir, vor dein Gesicht liegt die Wolke da. Die Wolke bedeutet etwas undurchschaubar, bewölkt. Aber die Wolke verzieht sich auch schnell und dann kommt die Sonne. Hier die Sarg zeigt an, dieser Zustand, dieser bewölkte, undurchschaubare Zustand geht zu Ende. Zwar endgültig zu Ende, aber der Wolke ist auch eine Zeitkarte. Etwa halbes Jahr. Etwa halbes Jahr kommt bei dir ein Neubeginn, du pflanzt etwas ein und es wächst und dehnt. Der Baum ist auch Stabilität. Stabile Boden unter deinen Füßen und es wächst und dehnt. Der Baum kann auch eine Zeitkarte sein, die Herbstmonate, September, Oktober in diesem Zeitraum, dass da bei dir die Veränderungen kommen. Dann hast du auch die Frage gestellt, dass du wohnlich veränderst, das ist mal sicher, das hast du vor. Die Frage ist, Haus kaufen, Haus bauen oder als Übergangsphase eine Wohnung nehmen und dann später dieses Haus kaufen. Das ist die Immobilie. Natürlich, das hat eine symbolische Bedeutung, das könnte auch eine Wohnung sein, aber hier mit dem Park zusammen, wo das Grüne ist das ein Haus. Das heißt, du wirst ein Haus kaufen. Ich würde sagen, dass das kein Neubau ist, sondern Haus kaufen. Erstes Mal, weil das Hund ist etwas, was die Treue zeigt. Treu. Es ist nichts Neues, nicht unbedingt etwas Neues. Kann auch bedeuten, dass dein Freundeskreis, Bekanntenkreis hilft dabei, dieses Haus zu kaufen. Ich würde es sogar auch mit diesem Karte verbinden. Es ist zwar nicht eine direkte Verbindung zum Haus, aber die Finanzierung liegt da. Die Fische sind die Finanzierungen. Und der Sarg ist nicht unbedingt ein Tod, sondern die Sarg hat auch andere Bedeutung, dass das etwas endgültig zu Ende geht, wie deine Unklarheiten im Leben. Die Sarg bedeutet auch altes Haus zum Beispiel, ein älteres Haus. Und weil das Haus in Verbindung steht mit der ganzen Finanzierung, ich würde das mal intuitiv so behaupten, dass diese Immobilie ein Haus ist und das ist schon fertig und das ist ein älteres Haus. Aber dort findest du deine Kraft in diesem Haus. Es ist auch freundlich. Das Hund bedeutet auch freundlich. Also eine freundliche Umgebung. Dann die Grünen in Umgebung, das kann ein Garten sein oder eine grüne Umgebung. Und die Fisch ist nicht nur die Finanzierung, das ist die Karte für Geld, Finanzen, aber hat auch andere Bedeutung, Wasser. Das Wasser in die Nähe ist. Nicht nur die Fische deuten darauf hin, dass Wasser in die Nähe ist, sondern das Meer. Natürlich, das kann auch dort sein, wo Meer ist, aber hier ist Wasser, das kann auch ein See sein, das kann auch ein Fluss sein, also hat auch eine symbolische Bedeutung. Dann schauen wir mal dein Herzensmann noch mal näher an.
Es ist alles noch so unklar, was er möchte. Wird das eine Beziehung sein? Eins ist sicher, er hat jemand. Aber wie steht er zu dieser Dame? In seiner Umgebung erscheint diese Dame nicht. Diese Dame oben ist die Göttin, wo die Liebe überreicht. Also das ist nicht die Personenkarte. Und hier gibt es keine Dame. Eine männliche Person liegt neben ihm, direkt neben ihm. Und das kann auch eine schöne Freundschaft sein, weil sie sprechen miteinander. Das sind die Gespräche. Das bedeutet also, dass er vertraut diesem Mann und erzählt etwas über seine Gefühle. Also ihm ist es schon bewusst, dass er dich liebt, weil die Liebe verbindet ihn mit dir. Ihr seid hier in Verbindung. Ihm ist es voll bewusst und das ist seine Geheimnisse. Das Buch ist geschlossen, da liegen die Geheimnisse. Das ist schon seine Geheimnisse, das sind seine Gedanken. Er lässt das noch im Geheimen. Aber er braucht jemand zum Sprechen. Und er vertraut jemand und das ist diese männliche Person, sein Freund, und da erzählt über dieses Gefühl, über diese Liebe. Warum sagt er dir nichts? Das verdrängt ein bisschen. Liegt auch die berufliche Karte auch dabei. Und er möchte erstmal sein Leben in Ordnung bringen, eine Entscheidung treffen. Er steht bei dieser Entscheidung. Ich kann die Karten auch so verbinden, die Entscheidung. Die Dame liegt hier, das ist die Schlange. Das ist die Schlange, das ist im Kartenlegen eine Personenkarte und bedeutet eine Dame, die Rivalin. Und als Personenkarte kann ich zu ihm verbinden. Aber das ist nicht die direkte Verbindung zu ihm, sondern er verdrängt sie und sie liegt auch hier unten. Und dabei auch die Fuchs. Die Fuchs heißt Falschheit. Wie soll ich die Dame beschreiben? Entweder ist das eine falsche Beziehung oder sie ist nicht ehrlich zu ihm, kann beides bedeuten. Aber hier erscheint auch die Mond, das ist natürlich ihre Geheimnisse auch, etwas Geheimnisvolles, das ist die Nacht, das ist sehr geheimnisvoll und auch die Turme. Das irgendwas bei dieser Dame hält sie gefangen, vielleicht gefangen noch in dieser Beziehung, aber glücklich ist sie ist nicht glücklich. Und sie empfindet auch diese Beziehung als falsch. Das heißt, die beiden passen gar nicht zusammen. Er ist nicht glücklich und sie ist aber auch nicht glücklich. Und hier, diese Sense zeigt an ihr Vorhaben. Sie wird von ihm trennen. Er kann diese Entscheidung auch treffen, weil er steht auch eine wichtige Entscheidung. Das heißt, diese Trennung kommt von beiden Seiten. Sie werden damit einverstanden sein. Und jetzt schauen wir deinen Sohn an. Dein Sohn ist schon erwachsen, also ich würde nicht zu einem Kind zuordnen, sondern das ist wieder diese männliche Person. Diese männliche Person kann ich wohl zu seinem Freund zuordnen, ich kann auch zu deinem Sohn zuordnen. Das ist irgendwie die Kunst des Kartenlegers, dass einfach diese Bilder sich sprechen lassen und intuitiv das alles deuten. Also entspricht auch dein Sohn. Dein Sohn hat die Gedanken über die Liebe. Ich würde sagen, dass er sich verliebt hat. Das Kind zeigt an, dass etwas Neues für ihn ist. Eine neue Begegnung, eine neue Liebe,
eine neue Bekanntschaft, aber er macht Gedanken über diese neue Liebe. Es steht eigentlich alles im guten Sternen, weil hier ist der Weg und hier sind die Glück, die Sternen. Also diese Liebe steht schon im guten Sternen. Diese Dame, wo er kennengelernt hat, symbolisiert jetzt hier diesen Neuanfang. Das ist die Liebe und das ist die Neuanfang. Also ich könnte dann auch zu dieser neuen Liebe zuordnen. Die beiden Karten sagen seine neue Liebe und hier ist die Leid. Aber diese Leid ist nicht bei deinem Sohn, sondern bei dieser Dame. Das heißt, er hat jemanden kennengelernt, er hat sich verliebt, es ist etwas Neues, eine neue Begegnung und diese Dame hat Schmerz, Erinnerungen oder schlechte Kindheit, geht es ihr nicht so gut. Kann auch bedeuten, dass sie gar nicht offen ist jetzt momentan zu einer neuen Beziehung, weil sie hat noch Erinnerungen, Enttäuschungen, irgendwas schmerzt ihr, dass sie noch gar nicht offen ist, noch gar nicht bereit ist, zu einer Beziehung einzugehen und das löst aus, dass dein Sohn unsicher ist. Aber eins ist sicher, er wird wieder die Verbindung zu dir suchen, öffnet die Tür zu dir. Du siehst es noch nicht, weil diese Tür steht hinter dir. Aber dein Sohn steht in Verbindung zu diesem Tür. Das heißt, die Ring bedeutet auch wiederkehrt etwas. Also er kehrt wieder zu dir zurück und öffnet die Tür wieder zu dir. Kannst du sicher sein. Momentan hat er Sorgen mit dieser neuen Liebe, weil er weiß nicht, wo er dran ist. Sie ist nicht ganz offen momentan für eine neue Beziehung, obwohl es ist alles im guten Sternen und geht in die richtige Richtung. Wenn ich diese Karten, diese Legung, dieses große Kartenblatt zusammenfasse, kann ich dir sagen, dein Arbeitsplatz, hast du Erfolg, aber vieles läuft verkehrt oder sind da falsche Leute. Du bist nicht im richtigen Platz. Du wirst eine schicksalhafte Entscheidung treffen beruflich. Es nähert sich. Und du gehst in eine Richtung und dort lebst du deine Kreativität und hast du damit Erfolg. Und das sind die Entscheidungen, die schicksalshaften Entscheidungen, was du beruflich machst. Das ist schon die Öffentlichkeit und hast mit dieser Entscheidung Glück. Und das nähert sich schon. Momentan ist vieles unklar, aber diese Wolke vergeht. Das geht zu Ende. Das geht zu Ende und im Sommermonaten bis Herbst hast du schon diese Veränderungen. Du wirst dein Leben verändern, kommt auch ein Umzug, das ist dieses Haus, was du bekommst. Es ist sehr freundlich, da fühlst du auch die Kraft. Du hast auch eine gute Nachricht bezüglich auf dieses Haus, ein gutes Angebot, eine Anzeige oder ein Angebot, kann auch durch die Freundeskreis kommen, dieses Angebot oder ein Hinweis, wo du dieses Haus findest. Und dieses Haus steht im Grünen und Wasser ist in die Nähe. Kann eine Reise passieren, eine Reise kommen in die nächste Zeit, aber diese Karte bedeutet auch eine größere Veränderung. Du wirst Unterstützung bekommen, jemand hilft dir. Das ist eine Freundschaft, aber du kannst auf diese Freundschaft vertrauen. Du hast eine Liebe und er liebt dich auch. Es ist nicht nur die Liebe, sondern auch die Arbeit verbindet euch und auch die Stabilität. Er fühlt sich verankert. Aber er spricht nicht über seine Gefühle, er spricht mit seinen Gefühlen mit seinem Freund. Da vertraut er. Und die Dame, wo er noch zusammen ist, die beiden sind unglücklich. Nicht nur er, sondern sie auch. Sie denkt auch an eine Trennung. Oder sie macht die Gedanken, dass er sich ziemlich
zurückhaltend ist und denkt nach, dass er vielleicht trennen will, aber sie hat Trennungsgedanken. Sie steht, ihr Blick ist die Trennung, die Sense schneidet etwas ab und es kommt plötzlich unerwartet, so zack, so rasch wird diese Beziehung wie abgeschnitten und sie ist da noch in Unbewussten oder die verheimlicht es und es ist dunkel, die lässt es im Dunkeln. Das heißt, sie bringt es nicht ins Licht, die spricht es nicht an, sondern die fühlt es. Oder hat sie das vor, aber sie spricht noch nichts darüber. Sie fühlt sich auch gefangen in Partnerschaft, also für sie wäre das auch gut, diese Trennung. Erwartet auch eine neue Liebe. Aber eins ist sicher, dass er diese Entscheidung trifft, oder sie oder beides, es kommt zur Trennung. Ihr werdet zusammenkommen, weil euch verbindet die Stabilität, aber auch das Herz. Dein Sohn hat jemand kennengelernt, sie hat Schmerz oder Trennungsschmerz, sie ist noch nicht ganz frei, nicht ganz offen für diese Beziehung. Kann sein, dass das ist der Grund, dass momentan zurückhaltend ist. Und ist aber diese Liebe im guten Wege, er wird da Glück haben. Du hast vor, dich zu verändern. Manchmal kommen die Ängste, aber du sollst die Ängste überwinden, weil das wird gut sein. Auch die Finanzierung klappt bezüglich auf dem Haus, alles ist sehr gut. Deine Liebe hat Schwierigkeiten gehabt, das liegt hinter seinem Rücken und das bedeutet Vergangenheit. Aber das ist nicht allzu lang her. Also er hat schon etwas bewältigt oder die Schwierigkeiten hat er hinter sich gelassen, hat neue Perspektiven und er meint auch, es geht alles in guten Wegen, also er ist sehr optimistisch. Er spricht noch nicht über seine Gefühle, er möchte erstmal sicher sein, was er fühlt oder erstmal trennen. Er möchte auch nicht, dass in Arbeit darüber geredet wird. Und er wird aber auf dich zukommen. Wie auch dein Sohn wird auch zurückkehren. Die Tür wird für dich öffnen, auch in die Liebe, aber auch mit deinem Sohn. Wenn ich dein Horoskop anschaue, das habe ich auch mal gesagt in einem anderen Video, dass du deine Berufung suchst und dass da Veränderungen kommen. Das ist für dich wie eine Befreiung und dass du deine Kreativität leben sollst, in Öffentlichkeit, in die Bühne. Das ist natürlich sichtbar im Horoskop. Dazu ist astrologisch gibt zwei Lebensbereiche, einmal die Beruf, einmal die Berufung. Und in deiner Berufung liegt die Tierkreiszeichen Fischen, Tierkreiszeichen Widder und Tierkreiszeichen Stier. Das habe ich in anderen Video erklärt. Und die Job, was du so ausübst im Alltag, die Arbeit, was dich jetzt gerade betrifft, das befindet sich im Steinbock. Und zurzeit bewegt sich der Schicksalsplanet Saturn genau im Steinbock. Das heißt, Saturn überprüft immer alles in unserem Leben und korrigiert. Das ist die Schicksalsplanet und lenkt, ändert unserem Schicksal, greift ein in unserem Schicksal. Also überprüft gerade deine berufliche Situation. Und wenn Saturn meint, das ist der richtige Arbeitsplatz für dich und das ist die richtige Berufung für dich, dann kannst du sicher sein, dass Saturn dafür sorgt, dass du die Stabilität und Sicherheit bekommst in Arbeit. Wenn dieser Schicksalsplanet meint, du bist im Umwegen und versucht dein Schicksal in die richtige Richtung lenken, und das macht auch, dann kannst du sicher sein, dass da jetzt berufliche Veränderung kommt dieses Jahr. Und weil dieser Tierkreiszeichen Steinbock nicht nur bei der Arbeit wirkt, sondern das öffnet sich den Tor zu deiner Partnerschaft. Das ist dann übergeht im Partnerschaftshaus. Und dann kannst du auch sicher sein, dass Saturn, diese Saturnbewegung, was 2 Jahre lang im Tierkreiszeichen Steinbock ist, jetzt momentan deine berufliche Situation in Ordnung bringt und nächstes Jahr übergeht in dein Partnerschaftshaus, dass du nächstes Jahr damit rechnen kannst,
dass du eine feste Beziehung eingehst. Wenn dieser Schicksalsplanet, wenn die Schicksal das will, wenn Saturn meint, das ist dein Seelenpartner, dann bekommst du ihn auch. Und das sieht so aus, dass er dein Partner ist. Und es ist vielleicht noch nicht zum Erwarten, dass ihr dieses Jahr eine feste Beziehung eingeht, aber du kannst nächstes Jahr damit rechnen. Liebe Isabel, das war diese große Legung. Ich möchte mich bedanken nochmal für dein Anvertrauen. Ich bedanke mich auch für das Zuschauen. Mein Name ist Dendera Susanna Medici.